Hi Leute, heute zeige ich euch den 11. Algorithmus von 21 und zwar den Y-Perm. Ihr kennt den Perm, wenn die vordere linke Ecke und die daneben liegende Kante plus die rechte hintere Ecke plus die daneben liegende Kante an der Seite schon gelöst sind. Durch diesen Perm wird die rechte vordere Ecke mit der hinteren linken Ecke getauscht, sowie die linke Kante mit der hinteren Kante. Mit viel Fantasie erkennt man beim Tauschen ein Y. Das heißt, ihr müsst die obere Fläche so weit drehen, bis die einzige zu lösende Ecke nach vorne rechts zeigt. So wie hier. Bei dieser Position nochmal genauer erklärt. Die vordere rechte Ecke wandert nach hinten links und die hintere nach vorne rechts. Und die linke Kante wandert nach hinten und die hintere nach links. Und genau bei dieser Ausgangsposition müsst ihr dann den Algorithmus lernen und durchführen. Und so geht's. Viel Spaß beim Cuben!